Sind es Gegensätze oder sind es vielleicht so die gleichen Sachen, wo Beziehung am Laufen haben? Wie finde ich die Person extrem attraktiv? Netflix und chillen. Aha. Wenn irgendwie viermal Großmutter stirbt. Warte, ich probiere auch. Ah! Ich will kein Sex beim ersten Date. Wo sie mit ihrer Ex so war. So. Und sie haben sogar zusammen im gleichen Bett geschlafen. Moving through the Modern Art Museum. Hey, aber in dem Modern Art Museum, ganz ehrlich, kannst du dich an das erinnern? Haben wir das schon mal gespielt? Sieht geil aus. Sag, lass mich in Ruhe, du blöder Mensch. Lass mich in Ruhe. Das war ein geiler Stunt von dem Ding.